Tudum idob wijat nas. Der galoppiert irgendwo da hinten rum. Und der pfeift jetzt munter. Hey Mann, wie schaut's denn aus da? Hund hat er gesessen? Schon, oder? War da unsicher. Hund, sin mer brav? Jetzt sin mer brav. Zefix, wo is der Doc? Do kummst du net uffi, gell, oder bleiben? Ach so. Die Scheiße an der Wand sind die Wolkenrückstände. So, das Gute is, ich find den Doc nimmer. Ja, der da vorn. Wenn Doc einen Geist in Plastik fängt, Doc zerreißt ihn. Doc, wie schaut's aus? Du, da vorne. Doc kommt. Der Plan war ja, dass du da hinten gehst. Eigentlich. Immer Doc anschreien, anschreien, weil Doc hungrig, kann nicht aufhören, brauche immer mehr. Wo mich das erinnert. So, den kennen mer jetzt. Wie schaut's denn aus? Warum sind wir, wenn Doc versteht nicht. Jetzt meine Pastis. Zu viel Hunger. Schwer, Wörter zu hören. Meister, wann wird Doc gefüttert? Wenn Doc das Futter kriegt wie letztes Mal, Doc wird zuhören. Wenn Fütterung leise. Vielleicht kann Stimme Doc zum Bleiben bringen. Doc will nicht in Käfig sein. Doc will frei sein und Meister finden. Pass auf, bleibt der do? Du, geh, bleib drin. Viel Zeug auf Wand von anderen Toten. Nicht weit gekommen. Also, bumm, irgendwie haut das noch net ganz hin. Hier warten. Die Stimme vom Meister hören, wart emal. Der mit dem Hologramm. Vielleicht hört er dann. Dog, zurück in den Käfig. Das ist es also. Einige Schalter, alle hübsch in einer Reihe. Aber diese Schalter bewegen sich nicht von alleine. Da muss es einen Trick geben. Da ich jetzt hier bin, was soll ich tun? Tue ich. Das Diagramm dort sagt mir, was ich wissen muss. Nein, Sie werfen mich wieder in den Käfig, wenn es sein muss, wie im Polizeirevier. Ihnen trauen? Nein. Das haben Sie mir zu schwer gemacht. Ich bleibe nicht hier und tue, was Sie mir befehlen. Nicht noch einmal. Und die Folgen? Wollen mal sehen, ob Dog das allein kapiert. Und was würde Ihnen das bringen? Sind Sie so versessen darauf, sich selbst die Hand abzuschneiden, nur um den Arm zu quälen? Kumpel, bin ich. Nein, dieses Mal ist es anders. Der Schlüssel ist ein anderer. Wenn Sie seine Zähne brauchen, um die Metallschalter zu fressen, essen Sie das Diagramm auf und lassen Sie ihn raus. Es gibt eine ganz klare und präzise Abfolge, die eingehalten werden muss. Dafür braucht man mehr als bloßen Instinkt. Nein, Sie brauchen mich hier, außerhalb des Käfigs. Die Villa wurde gebaut, um zu verrotten. Aber manche Teile waren wirklich gut verteidigt. Dieser Wahnsinn hatte Methode, das kann man sehen. Das Terminal draußen, es zeigt, wie ordentlich dieser Ort angelegt wurde. Verriegelt könnte er andere draußen und Dog drinnen halten. Wirklich. Und warum ist das so? Dog ist viel sanftmütiger, folgsamer. Nein, Sie werfen mich wieder in den... Ich... Eine Plage, damit kann ich nicht überzeugen, gell? Nein, Sie können mir kein... Ich... Und, was damit? Und was? Sie wollen, dass ich zuhöre, gehorche. Nein, das kann ich nicht, weil Dog mich nicht lässt. Ich kann schon spüren, wie er an mir kratzt. Wenn ich bleiben soll, dann muss ich bei Bewusstsein bleiben. Zumindest genug, um die Schalter richtig zu aktivieren. Wir müssen nur dafür sorgen, dass Dog dann nicht vorher auftaucht. Und dazu muss man ihn füttern. Dann bleibt er im Käfig. Dog hat schon mehrere Bewohner dieser Stadt in Stücke gerissen. Er mag sie zwar nicht so gern wie anderes Fleisch, aber es sollte reichen. Finden Sie ein paar Bewohner. Sie werden sie selbst jagen müssen. Töten Sie sie und bringen Sie ihre Innereien hierher zurück. Sie sind nicht leicht zu töten, aber ich glaube an sie. Und die Bestie muss gefüttert werden, wenn sie in ihrem Käfig bleiben soll. Und was sagst du, soll ich anlegen? Okay. Einen Moment lang dachte ich. Ich warte hier auf Sie. Kommen Sie zurück, sobald Sie Fleisch von zwei der Leichen gefunden haben. Karma verloren, soll das heißen? Alter, eine harte Nummer. So, wir brauchen Fleisch. Und wo ist das Fleisch? Aha, die tickern da rum. Okay, Baby, wir jagen. Als Meisterjäger geht das schon mal. Nicht das. Wann hab ich jo. Scheiße, nur do hinten pfeift es, gell? Der Lautsprecher. Wart emal. Do kann ich so mal runter. Hallo Fleisch. Das is mein. Jawohl. Die Schnauze is poliert. Doggy Boy, ich hab's. Hoffentlich haben Sie genug Fleisch mitgebracht. Aber selbstverständlich. Ich fühle Docs Zähne an meinen Rippen zerren. Er will raus. Sie sind ein guter Beschaffer. Das sollte ihn da halten, wo er hingehört. Für den Moment. Ich warte. Senden Sie das Signal. Wir sind bereit. Oida. Die Nummer war hart, gell? Aber den brennenden Himmel haben wir erst einmal. Der hat jetzt meist zurück zu den anderen zwei. Hoffentlich sind die nicht ganz so lästig. Der Brunnen. Und zwar der Brunnen des Vertrauens. Team Baby, du bist dran. Nein, nicht schon wieder flirten. Ich hab uns ja nicht viele Chancen. Wir Überlebende, interessiert mich gar nicht. Wolken brauchen wir auch keine, du gehst ja mit. Trommelt die Band zusammen. Domino ist wieder in der Stadt. Wo mit dem auch schon mal, Tommy. Ja, das war jetzt. Geht, oder? Da die Song. Komm ich da noch auf, oder wie? Diese Maschinen, Sinclairs kleine Geschenke, haben länger überlebt als er. Den Quatsch nicht, geh mit. Wenn Sie Essen oder Stims Mit die Holzbeine loswerden. Werfen Sie einen Chip ein. Durch das Loch. Puerta del Sol. Wenn wir hinter der Bühne sind, ich meine, ist ja im Norden, oder? Können wir den Eingang schnell gehen. Ja, man wollte gerade fragen, ob er eine Knarre hat. Ja, Bruder, ballert noch. Jetzt darf ich endlich Dann sparen wir die Kugeln. Parkplätze. Du, geh, Bruder, reiß zusammen. Auf Nummer sicher. Fixen Sie ihn mal besser mit Oh, Entschuldigung. Der Brenner kommt runter. Auf Nummer sicher. So, den Hund direkt da. Die Gasbombe. Oder sowas. Brennt sie noch? Bei der bloßen Ballern. Da mach ich erst mal Brotzeit. Und den. Ganz schön flach liegt, aber ist er tot? Jetzt ist er hier. Ebbet der Plan war. Mit Omi. Und? Kimmst du durch? Scheiße, dafür brauchst du en Key. Sie sind aber ganz schön weit gelaufen, um den Laden auszurauben. Ihnen scheint die Gier im Blut zu liegen. Was sagst du? Er zieht uns durch, gell? Was war das? War ja eine Falle. Dieses ganze Gehocke ist der Tod für meine Knie. Bin nur froh, dass wenigstens einer von uns beiden weiß, was sie tun. Hat eine Spende vertragen. Ein bisschen Munition, gell? Mag ich wohl behaupten, der Weg stimmt nicht. Und? Was tun wir da? So, meinen Haxen verkrüppelt. Macht nix. Hat da schon mal dabei. Also ich sag mal, wir laufen da in die. Ah, sind die Bäume Keiner besser gefunden, oder? wunderbar in dieser Jahreszeit. So grün und in, bräuchte hier mal etwas Hilfe. Heiliger. Eine perfekte Serie. Es blitzt und donnert doch. Geh du. Scheinheiliger. Die Gasbomben, die schlagen ganz schön, ha? Tät ich sagen. So, wir brauchen einen Wodka. Wo sagt die Map? Bräuchte hier mal etwas Hilfe. Da, die Streichanlage. Dahin musst du die Stumme bringen. Gala. Only way. Pass auf. Ja, der einzige Weg. Damit das Gschindel los wirst. So, Kakerlaken, gell, brauchen wir gar nicht. Schon gar nicht, wenn der Kammerjäger da ist. Wird da Gift geboten? Schaltstation. Da drum. Müssen wir jetzt mit da hinten. Ich bin von Den gerne doch. Ball in diesem Teil Das ist gemütlich. Moment. Die Geirbombe in die Schnauze geschossen. Hey ho! Wie geht's, der Schädel? Lassen Sie mich auf keinen Fall hier. Hier nicht quatschen, gib mir. Hey, warum bringt dich den Nachschlag? Den kriegst du nimmer, wenn du nicht brauchst. Da die Giftsuppe. Bitte, da hinten. Ja gut, bleib ich da hinten. Hätt schon mal angekommen, oder? Irgendwann einmal. Und die Kugel hat gesessen. Und die sind da. Aber hallo. Beim bayerischen Facelifting. So, kartentechnisch. Da drin. Der Plan gut. Wenn Ihre Markierung stimmt, dann finden wir das. Also langsam habe ich echt genug von der Touristensaison, ohne Ihnen jetzt zu nahe treten zu wollen. Aber die Touris senken das Niveau hier deutlich. Du bist im Gala-Bereich des Ghouls. Sorge nun dafür, dass er bleibt. Jetzt habe ich also meinen großen Auftritt. Hab schon auf besseren Bühnen gestanden, das will ich Ihnen sagen. Was sind das denn? Drähte? Sieht aus, als ob es die Lautsprecher der Villa steuert. Nur dieses abgetrennte Areal da nicht. Also, was denn nun? Ich stehe hier und halte die beiden Drähte in den Händen und hau sie zusammen wie ein Becken? Eben, das ist der Plan. Nun, sicher? Hier in der Gegend ist das leichter gesagt als getan. Schauen Sie, wenn ich die Lautsprecher anschalte, dann ist hier alles voller Geister. Jede Änderung in der Geräuschkulisse hier. Das Geistervolk sagt nicht viel, aber zuhören können sie. Jagen, morden. Sind bissiger als so mancher Musikkritiker, glauben Sie mir. Ja, dann sagen wir, er möcht was, oder? Höchstwahrscheinlich. Hier mitten in der Stadt? Allein? Auf einem Dach mit einer riesen Lasershow in der Luft? Ich sag Ihnen mal was. Suchen Sie mir so ein ultramodernes Steakmesser, damit ich mir die Pulsadern aufschneiden kann. Das wird weniger schmerzhaft. Klar, schöne Worte, schöne Versprechungen. Aber die sind hier im Schatten der Sierra Madre keinen müden Cent wert. Sie sagen, dass Sie mich hier nicht zurücklassen würden. Aber ich weiß es besser. Wenn Sie mich hier lassen, wird es keine Gala geben. Das spüre ich. Also, Dean, was möchtest denn? Nein, Sie sind nicht der Typ dafür. Aber Unfälle passieren. Gute Vorsätze hin oder her. Sehen Sie, Sie könnten mir einen wasserdichten Vertrag mit Imperial Records über eine Welttournee anbieten und ich würde trotzdem nicht hier bleiben. Nein. Wollen Sie wissen, warum? Weil es noch mehr unter den Straßen gibt. In den Gebäuden und, oh, einfach überall hier. Sie werden kommen, wenn sie auch nur irgendwas Ungewöhnliches hören. Besonders Musik aus den Lautsprechern, wenn ich die Verbindung schließe. So, mit der Wissenschaft könne mer's net regle, gell? Sie können so viel glotzen, wie Sie wollen. Ich würde mich immer noch mit einem paar Hologramme als Eskorte sicherer fühlen. Die Hologramme einschalten. Aha. Aber du, wart einmal. Ich hab uns ja nicht viele Chancen. Geht das jetzt mit der Wissenschaft? Seh ich nimmer. Wenn Sie nicht ein paar Hologrammwachen im Hof angesteckt haben, keine Chance. Nun klar. Wenn das Hologrammsystem noch funktioniert, dann sollte das ausreichen. Okay, in Ordnung. Gegen ein paar alte Weltleute als Zuschauer da unten hätte ich nichts. Wenn Sie welche zusammenkriegen. Wenn ich mich nicht irre, sollte es hier in der Gegend zwei Hologramme geben, die man aktivieren kann. Ich weiß nur nicht mehr wie. Wenn Sie das tun, ziehe ich vielleicht in Betracht, auf dem Dach zu warten. Ja gut, muss ich trotzdem aktivieren. Wenn ich mal hierher musste, habe ich mich immer an die Überhänge und die Dächer gehalten. Die beiden Hologramme, wo sind die? Bürgersteig hier oben. Da soll mer die doch einer stellen. Zum Billard spielen. Man hat e Beschäftigung. Das war alles. Eins hab ich schon mal.